wie ich am November an der Ukraine war, für mich über den Impact vom Krieg zu informieren, sind ich hauptsächlich Kontakt kommen mit Veteranen, ihre Familien, an denen die ihnen helfen. Sie kriegen nicht nur medizinisch Hilfe, sondern auch psychosoziale Unterstützung. Hier Veteranengruppe sind gut organisiert. Was hier Veteranen noch kriegen als Dankpaket von der Bevölkerung an der Regierung für ihren Einsatz. An den USA, an Großbritannien haben sie hier Veteranen auch heiß, wenn ein Veteran trifft, so ein Leitteam, thank you for your service to our nation. Wie das hören als Veteranen das heute zu Lützeburg. Wir haben heute zu Lützeburg keine so eine Veteranenkultur. Wir haben zwei Organisationen, damals gesetzlich echt als eine solidarisch selbstständige Organisation und nicht als klassische Veteranenvertretung. Da CSPL geht von der World Veterans Federation als einzige Veteranenorganisation genannt, mit dem Dachverband von Anciens Combattants und noch Leute, die an Missionen waren, als nicht formell integriert per Gesetz. Eine nationale Veteranenvertretung existiert bis heute nicht, ein Veteranenstatus auch nicht. Für rund 2,5 Jahre hat der frühere Verteidigungsminister François Baus auf RTL gesagt, den Status kriegen sie und sie haben auch Recht, den zu fordern, weil nimmen über einen legalen Status bringen wir es fertig, all die Probleme, die sich für einen Veteran können stellen, weil sie an einem Ersatz waren, umzugehen. Hier hat ein gesetzliches Projekt für Anfangs 2024 versprochen, wir sollen 2 Jahre mehr spät. Madame Minister, die hat der Chambre nach immer das Projet de loi nicht vorgestellt, anscheinend leidet das Dossier fertig am Terrain. Er antwortet auf meine parlamentarische Frage, war weg, no Motto, wir feiern im Moment Überlegungen und wir sind am Kontakt. Dürfen wir meine Frage und ihr, könnt ihr also konkreten Datum sagen, wie nicht dir an der Chambre ein Gesetzesprojekt vorstellt, an dem dir, Madame Minister, mein Wunsch, dass wir als Veteranen mehr DAX sagen sollten, merci für Ihren Einsatz für als Nation. Merci. Herr Weidig und Verteidigungsminister. Ich muss merci, ich so nicht merci für das Froh, die hat man effektiv auch schon Kopien halt drüber gestaltet, die letzte Antwort datiert ob 3 Monate. Das effektiv über die letzten Jahre sind Diskussionen über Veteranen gefordert gehen, auch noch über das Veteranenstatut. Das allerdings auch darauf zurückzuführen, über konkret Probleme, die sich auch gestaltet haben. Es geht hauptsächlich um eine nachhaltige Betreuung von den früheren Ex-Militär, für das auch sicherzustellen, weil es eben konkret Fälle gibt von PTSD, das Post-Traumatic Stress Syndrome, und wie die Prise en Charge davon soll sein, am Fall, wo die Krankenkasse das nicht überholen, ob der Staat das da machen. Das war am Anfang die Origine von den Diskussionen, die auch gefordert gesehen und da sind auch ganz konkret interministerielle Diskussionen gelaufen. Die Armee, die Direktion von der Défense, zusammen mit der Sécurité Sociale, mit der Association Assurance Accident, auch mit dem Contrôle médical de la Sécurité Sociale für die Situation zu analysieren, weil das für verschiedene Leute wirklich ein konkretes Problem auch gestaltet wird. Da hat sich dann ergeben, dass das Fall als Arbeitsaccident können unerkannt gehen. Das heißt, für zukünftige Fälle, ob das PTSD ist oder andere Sequellen, ist kein Problem. Und dafür brauchen wir auch kein gesetzliche Kader zu ändern. Allerdings für die ELA-Fälle ist es ein Problem, weil es ein Delay für den Mond bei der AAA ranzugehen. Das ist ein Delay von einem Jahr. Und bei mir oder laut Eiseninformationen gibt es nach 5 konkrete Fälle, wo wir am Kontakt sind mit dem Ministerium von der Gesundheit und von der sozialen Sicherheit für so sehr wie möglich eine Lösung zu finden. Das ist mir auch wirklich ganz, ganz wichtig, dass ganz konkret so sehr wie möglich eine Lösung identifiziert wird. Die mich generell froh über das Statut von einem Veteran oder Agreement von Veteransorganisationen, da schließen ich auch nicht aus. Allerdings muss ich sich da wirklich konkret auch vorstellen, was aus dem Objektiv von so etwas, weil bislang haben sich Diskussionen mal hauptsächlich die konkreten Probleme behandelt und die konkreten Probleme, die will ich lesen und gucken, dass wir sie gelesen kriegen, immer eventuell gesetzliche Kader schaffen, was viel lang dauert. Es geht darum, so Probleme, diese Stellen wirklich direkt zu lesen.
dass mir de Veteranen dankbar sind, dass das eng Selbstverständlichkeit. Ich meine, das muss ich auch unterstreichen. Allerdings ist natürlich auch Priorität, wie ich von Pudig da auch viel gestaltet an der Chamberskommission, dass wir ein Rekrutmentspaket haben, dass wir dort drauf schaffen, das schenkt mir wirklich das Allerwichtigste. An dem Kontext werden sich ganze Coop Reglementer respektiv auch Gesetze werden müssen geändert gehen, und an dem Kontext sich auch etwas ergibt, was ihr könnt für Veteranen machen, da schließt nicht dadurch auch nicht aus, mehr für mich Leid Priorität ganz klar Rekrutment und auch auf der Retention. Das heißt aber nicht, dass wir Veteranen dankbar sind. Und ich meine, davor, da können wir noch drauf schaffen, wie sich das kann konkret dann auch an unseren Dispositionen dann noch eventuell zurückfahren. So nicht, merci.